Guten Morgen und herzlich willkommen zu einer neuen Podcast-Folge von mir. Ich bin mal wieder nicht allein und ich habe heute zwei mega Special Guests dabei. Jemand war schon mal dabei, aber jemand ist das allererste Mal dabei. Und zwar meine Eltern und mein Dad ist dabei. Wuhu! Hallo! Willst du dich mal vorstellen? Also ja, du bist mein Dad. Ja, also meine Stimme kennt man vielleicht. Ich bin die tiefste Stimme habe ich. Von diesen zwei Girls nebenan, links und rechts. Ja, ich bin der Dad, ich bin der Papi-Style. Papi-Style. Und ja, mir geht es sehr gut und ich freue mich jetzt da dabei Bist zu du sein. aufgeregt, so ein Podcast? Ein bisschen, ja, der Puls ist relativ hoch. Ich weiss nicht, was für Fragen das mich erwartet. Neben diesen zwei hübschen Girls. Aber ich bin gespannt. Jetzt willst du einfach eine Stunde lang reden, schaffst du das? Schaffen wir. Gut. Und auf der anderen Seite haben wir meine Mom, die haben wir schon ein paar Mal gehört. Genau, ich freue mich auch. Ich mache immer auch gerne mit bei diesen Podcasts und ich bin immer gespannt auf eure Fragen. Ja, und ich höre auch gerne den Nathalie Podcasts an. Da gehe ich einmal spazieren mit Kopfhörern und so friedlich, das ist wirklich schön. Vor allem, sie sagen mega oft so, jetzt haben wir gerade die Podcast-Folge gehört und wir hätten so gerne das und das dazu gesagt, wir wären so gerne dabei gewesen. Ja. Und jetzt gibt es mal eine richtige Diskussions-Podcast-Folge. Jetzt können wir alles sagen, was wir schon immer sagen wollten. Also das ist wirklich das ist der Struggle. Ich höre auch gerne deine Podcasts, aber wenn du dann etwas nicht kannst erklären oder ein Wort nicht findest, das ist für mich auch schlimm. Ich hätte am liebsten reinschwätzen. Aber es ist auch eine Lehre für mich als Mutter, lernen nicht reinschwätzen, wenn die Tochter etwas sagt oder nicht weiss. Das ist auch etwas, was wir heute müssen lernen und machen können. Wir sind 3 Personen, wir teilen 2 Mikrofone und müssen uns ausreden lassen. Das kann der Papi besonders gut, gell? Ja, sehr gut. Also ich wollte vorher sagen, die Podcasts habe ich natürlich auch mal gelesen von dir. Das müsst ihr jetzt alle sagen, weil meine Eltern sind. Aber während dem Autofahren ist das wirklich noch genial. Ja. Also komm, Testfrage, was war meine letzte Podcast-Folge? Nein, ich kann sagen, man muss einfach aufpassen, dass man zwischen deinen Blitz zusammen dann wieder, gell, dann verwacht man wieder und merkt, stimmt, wir müssen fahren. Was? Und was Podcast. Ja, wenn wir zu fest im Thema sind zum Hören, dann merkt er nicht, dass er auf den Tacho schauen sollte. Und wir hatten letztes Jahr eine mega spannende Diskussion gehabt und hat uns voll geblitzt. Und ja, die Rechnung kommt dann noch. Geil. Freuen wir uns. Gute Vorbilder sind auf jeden Fall für mich. Aber um das geht es eigentlich genau in dieser Podcast-Folge. Also wir haben nicht ein fixes, genaues Thema, aber ich habe euch so ein bisschen die Instagram-Story gefragt. Ich poste das auch auf meinem Instagram-Account, die 9 Pause. Folgt gerne. Folgt auch, das muss ich jetzt anfangen lernen sagen, immer am Anfang, bei meinem Spotify-Account. Also drückt mal Abo, wenn ihr immer meinen Podcast hört. Und, ja, wisst ihr das? Ich weiß gar nicht, ob ich euch das erzählt habe, aber ich bin ja nominiert. Mein Podcast ist nominiert. Was? Habt ihr es nicht gewusst? Ich glaube, ich kann es nicht erzählen. Nein. Cool. Nein, es gibt Swiss Podcast Awards und ich mache jetzt ein Jahr lang Podcast. Und dieses Jahr bin ich jetzt auch nominiert bei den Swiss Podcast Awards. Ist das ähnlich wie beim Influencer Award? Ist das auch ein Anlass, wo du dann dort hergehst und kannst Leute mitnehmen? Ich glaube, ich weiß nicht, ob ich Leute mitnehmen kann, aber ja, es ist auch so ein Anlass, wo ich dort hergehen kann. Wenn man etwas zahlen zum Gehen, dann können wir können wir auch. Und darf ich auch mitkommen in diesem Fall, oder? Ich habe schon mitgemacht. Stimmt. Alle meine Gäste. Ja, genau das. Und ich kann jetzt eben abstimmen. Also ich tue das jeden Tag eigentlich in die Story dort bei mir, beim Cinepause-Account. Oder sonst ist es nachher in der Bio der Link. Und dann könnt ihr einfach ein bisschen runterscrollen und auf den Daumen drücken. Also ihr bitte auch fleissig jeden Tag machen, okay? Yes. Ihr seid meine Eltern, ihr müsst mich am meisten erklären, wie es geht. ist gut. Gut, für das. Also ich muss sagen, ihr seid schon Eltern, die euch, also im Vergleich zu anderen Eltern, wo ich das Gefühl habe, ich kenne euch recht gut aus, so mit Social Media und all dem Zeug. Oder was würdet ihr sagen? Absolut. Also wir sind nicht gerade drin geboren, aber wir haben uns auseinandergesetzt mit dem Thema. Ich habe ja mal auch eine Weiterbildung gemacht, eine Schule, Digital Marketing. Und weil mich das einfach interessiert hat natürlich. Also das ist auch mit Social Media und so? Absolut. Ja. Ausgerichtet auf Social Media, auf die neuzeitliche Werbung, aufs Marketing, wie man die Leute inspiriert, wie man es ansprechen tut. Das hat mich massiv interessiert und darum freut es mich umso mehr natürlich, dass du den Weg so gefunden hast und in die Richtung... Du hast den Kurs besucht, bevor ich mit Social Media angefangen habe? Absolut, ja. Ah, was? Ah, lol. Ja. Ja, also es ist natürlich schon so, wir sind komplett inspiriert von dir. Ich weiss nicht, wo wir würden stehen, wenn wir dich nicht hätten. Ich habe das Gefühl, ich hätte nicht halb so viele Apps auf meinem Handy, wenn ich dich nicht hätte als Tochter. Ja,
Und von dem her, wir sind von dir inspiriert, aber es macht auch mega Spass, weil du hast mit ihm angefangen, einen eigenen TikTok-Kanal eröffnen. Er hat auch einen TikTok-Kanal wegen ihr und die machen damals so lustige Tänze zusammen. Also er ist mehr so ein bisschen der Entertainer. Und bei mir war es so gewesen, immer wenn ich eine Idee ihr gegeben habe, für irgendwie ein Video zu machen, wenn sie dann gefunden hat, nein, dann bin ich halt sehr betupft gewesen, weil das hat sich ein bisschen von mir geerbt. Wenn man eine Idee hat und jemand sagt nein, dann wird man stinksauer. Oh ja. Und das war bei mir halt genau gleich gewesen. Und irgendwann hast du gesagt, ja Mami, musst halt selber TikTok-Videos machen. Und darum habe ich dann auch einen eigenen Kanal eröffnet und ich finde es wirklich lässig, es macht Spass. Ja, es ist halt schon lustig. Also, es gibt sehr wenig Eltern, die auch so zum Beispiel jetzt so TikTok haben. Und die haben ja beide so einen eigenen Account. Also mein Papi, für die, die es noch so ein bisschen wissen, so, dort hat es ja im Sommer 2022 ist das gewesen, genau. wo dein Kanal komplett abgegangen ist. Ich werde heute noch so oft darauf angesprochen. Es ist so ein bisschen darum gegangen, dass er die Geissens-Fan ist und wir sind halt dort... Ja, willst du erzählen? Ja, also wir sind in Saint-Tropez gewesen, natürlich bewusst auch die Destination gewählt, weil wir natürlich den Robert haben wollen suchen. Wir wussten, er hat dort ein Haus oder eine Villa, wie auch immer. Und das war so ein bisschen der Impact gewesen. Also wir sind eigentlich einfach nur wegen dem dort hergekommen. Grundsätzlich so, Ferien Aber sind so sekundär. Auch wegen dem Französisch reden. Du hast unbedingt Französisch Schon, das weiss ich nicht mehr. Absolut. Also so haben wir das Paket zusammen gehabt, sind dort angereist und ja, das hat recht eingeschlagen, die ganze Geschichte. Das ist so lustig. Ja. Wir haben einfach gemerkt, Neugier ist gross. Wir haben eine ganze Geschichte, eine Story haben wir kreiert und das hat recht Früchte gebracht, eingeschlagen, also im sechsstelligen Bereich, viral natürlich, haben wir nicht gewusst, haben es auch nicht wegen dem gemacht, das war eine Idee gewesen einfach und ja, spannend. Und ich will das heute glaub, wieder gleich machen, so eine Weltreise, sage ich mal, eine Experience, dass man irgendein Fan oder irgendjemand so kann, ja, auf dem Weg begleiten eigentlich, oder? Wir haben, ja, das ist ein Geheimnis, bleibt auch ein Geheimnis, ob wir den Robert effektiv kennengelernt haben oder nicht. Das wissen jetzt wir, 3 wissen das, aber es war spannend gewesen. Als ob es ein riesiges Geheimnis ist. Ja, genau. Ja. Nein, ist einfach lustig. Also, würdet ihr allgemein sagen, oder weil ihr jetzt ja, oder na, fangen wir mal so an, wie viele Apps habt ihr so von Social Media, die ihr wirklich so aktiv nutzt? Oder wenn ihr so habt, so, ich glaube, es war mir fast noch ein bisschen mehr, oder? Was hast du alles? Jetzt mal so von abgesehen von so Im WhatsApp. Moment ist wirklich das TikTok das, was ich am meisten benutze. Ja. Also wegen der Anzahl Bildschirmmodus, da ist TikTok im Moment am meisten die schuld. Also ich schaue sehr viel, ich tue mich sehr viel informieren über TikTok. Und eben, ich mache selber TikToks und darum bin ich am meisten auf dieser App. Ich bin sehr gerne auf WhatsApp. Ich tue dort regelmäßig Stories rein. Das ist einfach mehr so ein bisschen für meinen privaten Freundeskreis. Und Insta habe ich immer noch nach wie vor sehr, sehr gerne. Ist immer spannend, so ein bisschen schauen, was die anderen machen. Mir ist einfach aufgefallen, wenn ich schaue, was die Leute in meinem Alter machen, dann schaue ich auf die WhatsApp-Stories. Und wenn ich schaue, was eure Generation so macht, gehe ich eher auf die Insta-Stories schauen. Aber gibt es viele in eurem Alter mit so WhatsApp-Stories? Ist das so ein Ding? Ja, also Kollegen, Leute in unserem Alter machen hauptsächlich WhatsApp-Stories und finden Hilfe Insta ist gar nicht meine Welt. Ja. Das ist etwas für Junge. Eben, in meinem Alter machen sie Facebook-Stories und WhatsApp-Stories. Ich habe es nur lustig, dass du mal so ein bisschen erzählt, dass es doch wie jemand gegeben hat, der das nicht gecheckt hat. Oder wo nicht checkt. Was ist das? Ja. Weißt du, ja, es ist natürlich, ja, es gibt ja so Leute, weißt, wenn du bist natürlich schon eher die, wo die Tools füttern. Ja. Und ich bin natürlich ein Stück weit auch der Konsument. Ich tue mich natürlich freuen an so Sachen, tue mich auch inspirieren lassen und allenfalls dann auch wieder etwas posten, wenn ich so Ideen auffange. Aber grundsätzlich, eben, wenn man so ein WhatsApp, wenn man so eine Story kreiert, wenn wir in den Ferien sind und jeden Tag irgendwie 40 Bilder postet, dann gibt es Leute, die das Gefühl haben, sie müssen auf jedes Bild irgendeine Antwort posten. Und dann haben wir gefühlt 24 Stunden keine Ruhe auf unserem Handy, weil es immer wieder poldert und chattert und piept, weil es einfach nicht... Also ja, die Leute haben nicht begriffen. Du weißt,
Das muss ich schnell sagen. Es gibt Leute in unserem Alter, die nicht checken, was eine Story ist. Ja. Die haben das Gefühl, wenn ich ein Foto poste in einer WhatsApp-Story, ich schicke ihnen das persönlich. Und dann bedanken sie sich und machen einen Kommentar dazu. Und ich habe es auch schon mal jemand erlebt, der hat dann das Gefühl gehabt, ich schicke ihm ihr die ganze Zeit Ferienfotos und habe mich komplett zugespammt mit etwa 40 Ferienfotos, hat sie mir auf WhatsApp geschickt gehabt. So privat? Ja. Ja. Zu mir zeigen, dass sie eben auch in die Ferien gehen und dass sie eben auch coole Erlebnisse hat. Ja, ich habe ein bisschen Aber bist du close mit der? Also hast du dich gut gekannt? Oder er? Ich sage jetzt mal Medium. Ja, ja. Also es wäre jetzt voll nicht abbracht gewesen. Cringe gewesen, weil ich eben nicht sehr nahe war mit dieser Person. Weißt du, mit jemandem, wo ich sehr close bin, ist das natürlich etwas anderes, wenn die mir so viele Fotos schickt. Aber jemand, wo eher so ein bisschen die Generation ist von meinen Eltern, wo ich dann 40 Ferienfotos bekomme, bis da in der Unterhose noch Pizza essen sind. ja, halbwegs sagen. Ist dann ein bisschen speziell gewesen. Genau. Oh, lustig. Gut, du darfst natürlich nicht vergessen, es gibt glaube fast niemanden in unserer Region, der so viele Fotos macht wie du. Ja, das und stimmt. Meint du könntest wirklich alle 10 Minuten eine Story kreieren, die spannend ist. Von irgendwo habe ich es ja. Die Person hat uns wirklich gefühlt 40 oder 50 Fotos geschickt, wo sie, glaube jedes Foto zusammengekratzt hat, um uns eine Antwort zu schicken. Und darum sind eben auch die Unterwäsche mit Pizza sind dann eben auch für... Wir haben, glaube ich, einen Lachflash gekauft auf der Straße. Also ich bin fast atemlos geworden. Nein! Es gibt so Leute, es tut mir leid, all die Leute, die das Gefühl haben, sie werden von uns persönlich angesprochen. Es ist leider nicht so. Wir müssen da wirklich... Ja. Aber ich kann das im Fall ab und zu auch. Ich mache ja auch Instagram-Stories. Ja. Und es gibt auch irgendwelche Leute, ich kenne die ja nicht, die dann auf jede Story antworten. Und die haben dann wirklich das Gefühl, so, jemand hat zum Beispiel, das ist ganz krass, ich glaube, die Person hat es wirklich gar nicht gecheckt. Ich weiß nicht. Aber die hat dann geschrieben, hey, kannst du bitte aufhören zu schreiben? Ich muss schlafen, ich muss das, ich bin gerade in der Schule, ich kann nicht. Ich dachte mir so, hä? Also wirklich auf jede Story, die hat wirklich das Gefühl gehabt, ich schreibe der das privat, die hat es gar nicht gecheckt. Aber ich weiss nicht, vielleicht hat die mich geprankt, aber ja, ich habe gedacht, ja. Was ich einfach noch muss sagen, eben Leute, die dann immer mir privat Antwort geben, ich bin dann wirklich mal zum Teil überfordert. Weißt du, zum Teil klatscht es einfach nur ein Emoji her. Dann weisst du nicht, wenn nichts Antwort ist, dann wirkst du stolz. Aber auf ein Emoji Antwort geben ist ja auch nicht so cool. Aber am liebsten habe ich halt Leute, die selber auch Stories machen. Und das lasse ich mich so gerne inspirieren. Und ich finde das wirklich lässig, wenn die Leute in meinem Alter auch Stories machen. Ich halt so lässig, ich kenne ein Ehepaar, die tun, wenn sie reisen, machen sie überall Fotos. Und dann lasse ich mich auch gerne inspirieren. Ich finde das so spannend. Ja. Das finde ich gut. Also würdet ihr gerne wollen, dass so Leute in eurer Generation auch so up-to-date sind mit so Social Media oder jetzt nur schon, keine WhatsApp-Stories oder einfach allgemein, dass die sich so mehr mit den Medien befassen oder vielleicht auch mehr mit dem, wo jetzt wir Jugendliche halt eben so Also, ein bisschen du meinst Leute in unserem Alter? Ja, also dass die so ein bisschen so sich befassen, wie ihr es macht. Es ist kein Wunsch, es ist schön. Also ich merke schon auch, es gibt schon Leute, ich glaube Leute, die zwischen 25 und 35 verstehen uns eher als Leute 50 und aufwärts, die mit diesen Medien allenfalls nicht zu Gang kommen, weil sie es nicht kennen. Und andererseits aber auch vielleicht auch nicht Zeit möchten investieren für die ganze Geschichte. Es braucht sehr viel Zeit, es braucht auch Leidenschaft. Wir machen es sehr gern, wir teilen auch sehr gern unser Leben mit dem Umfeld, was ja auch viele Leute nicht gerne möchten. Irgendwo hast du dann auch nicht mehr deine Privatsphäre, logischerweise. Und wir haben da ganz klar, wo du uns am Anfang gesagt hast, dass du in die Richtung möchtest gehen, haben wir ja nicht gewusst, dass es so umfangreich wird sein, so breit, so tief. Haben wir aber gleich schon am Anfang gemerkt, falls es dann so wird oder könnte werden, wir stehen hinter dir und wir haben kein Problem mit dem. Ja. Oder? Ja. Ich finde auch, jedem das Seine, wenn es Leute gibt in unserem Alter, die das schlimm finden oder schrecklich finden, ich lasse jedem seine Meinung. Manchmal ist es einfach so ein bisschen schwierig für mich, wenn ich merke, so, ja, wenn ich dann angesprochen werde von jemandem, der in meinem Alter ist
wo dann so findet, ja, gell, deine Tochter und so, und ja, ich kann halt gar nichts anfangen mit diesen komischen Apps und mit Social Media. Wenn ich so ein bisschen wie merke, so, die tun fast ein bisschen Abschätzung von oben herab über dich reden. Ja, ich finde das ein bisschen schade. Mich stört das ein bisschen. Ich finde, wenn die Leute Mühe haben mit Social Media, dann sollen sie die Mühe haben. Aber wenn sie es mir dann so ein bisschen offensichtlich unter die Nase reiben, ja, muss es jetzt nicht immer haben. Also jedem seine Meinung, aber muss sie dann auch nicht unter die Nase reiben. Ja, vor allem die wissen ja, dass du eben auch auf Social Media bist und das dann so ein bisschen unter die Nase reiben, finde ich jetzt auch ein bisschen... Ja, weiß jetzt nicht. Also man muss natürlich auch verstehen, mit diesen neuen Medien hat man auch einen Zugang zu Jugendlichen, zu neuen Leuten. Was man vielleicht, früher hat man Briefe geschrieben, früher hat man die direkte Kontakt auf der Straße vielleicht gepflegt. Und heute, auch, wir sind beide berufstätig, zeitliche Gründe, wir passen uns auch ein bisschen am Trend. Das muss ja nicht immer schlimm sein. Aber wir haben auch gemerkt, dass wir mit diesen Medien viel Vorteile haben. Wir haben einen Zugang, wie gesagt, zu neuen Leuten, zu Jugendlichen, die haben wir sehr gern. Das ist auch unser Ziel, auch, dass wir angesprochen werden auf der Straße. Wir haben Freude an solchen Sachen. Das ist lustig. Ich finde das so lustig. Ja, das sind so viele Begegnungen. Wunderschöne Begegnungen. Wir haben nicht nur Geschenke, wir haben auch wirklich, die sind freundlich auf der Straße. Sie kommen, sie begrüßen uns und machen Fotos. Wieso nicht? Ich finde das cool. Ich habe Freude an so Sachen. Und was auch lustig ist, wenn wir miteinander unterwegs sind, es ist uns einfach aufgefallen, dass er wird immer von jungen Burschen angesprochen und die wollen mit ihm ein Foto machen und ich werde eher von jungen Mädchen angesprochen. Das ist so lustig. Also ich bin gerade vor ein paar Tagen bin ich in Bern mit der Joelle und wir sind auch im Laden auf offener Straße angekickt worden, können wir schnell ein Foto machen und ich habe es so lässig gefunden. Ich sage auch mal immer den Leuten, sie sollen es der Nathalie schicken, dass sie es mir nachher kann sagen, dass es angekommen ist. Manchmal klappt es, manchmal nicht. Aber wirklich, wir haben Freude. Wir haben Freude an den Jugendlichen. Wir haben Freude, wenn wir angesprochen werden und einfach schöne Begegnungen haben. Ja, das ist schon lustig, dass sie so erkannt werden. Weil, ich weiss noch so, zum Beispiel bei einem YouTube-Video, ich glaube einmal ist auch die Frau gekommen, die schon erkannt worden ist, Moment ist so gewesen, nein. Und das ist irgendwann so lange her irgendwie. Und irgendwie für euch ist es jetzt auch blöd gesagt, einfach normal, einfach so von irgendeinem fremden Jugendlichen auch so angesprochen werden. Aber ich finde es auch mega schön, dass sie das so schätzen, weißt du, dass das, ich glaube, es gibt auch viele im Alter, wo vielleicht das nicht so cool fänden oder wo jetzt irgendwie, ich weiß nicht, ja, eben halt allgemein Social Media ist vielleicht viel, ich glaube, es ist da schon noch mal ein bisschen anders in eurem Alter, wie mit Social Media umgehen und auch zum Beispiel, dass ihr mir quasi jetzt, als ich mit Social Media angefangen habe, dass ihr das also dass ihr mich begleitet habt und unterstützt habt und nicht dagegen gewesen sind, sondern dass ihr mich eben verstanden habt, so. Und das ist, glaube ich, schon mega wichtig. Also es hat ja mega viel beigetragen auch zu dem Weg, wo ich jetzt bin, so. Absolut. Also, ich meine, die letzte Begegnung mit vielen Leuten, haben wir ja beim Flohmarkt erlebt. Das ist abartig. Das kann man gar nicht beschreiben. Also mit so vielen Leuten, und die sind alle glücklich gewesen. Für die ist der Tag in schönen Erinnerung geblieben, glaube ich, oder? Die sind wahrscheinlich nicht wegen mir gekommen. Sie sind aber trotzdem, danke euch. Kann ja mal passieren. Nein, ich habe Doch, jemand ist wegen dir gekommen. Oh, genau. Jemand ist wegen dir gekommen. Ein Vater, nur gleich erwähnen. Stefan, Kuss an dich raus, gell? Wenn du zulässt. Der Vater von jemandem, der auch Fan ist von mir, der kommt auch jedes Mal dabei. Nein, das ist genial. Der hat meinem Vater Sachen geschenkt. Da habe ich Freude und ich finde doch das lässig, wenn Väter und Mütter die Jugendlichen begleiten, die jungen Erwachsenen begleiten an einen Ort, wo für sie vielleicht auch unbekannt ist. Da hat es viele Leute, Menschen und die haben so Freude, oder? Und an dem können wir aufdanken. Das ist ein Ergebnis, wo ich sage, da komme ich kein Geld über, ich will kein Geld. Aber was wertvoll ist für unsere Botschaft, glaube ich, dass die Jugendlichen in der heutigen Zeit, dass sie Freude haben, dass sie Glück haben oder glücklich sind oder werden können, ist mir eigentlich gleich wie. Und das ist für mich ein wertvoller Tag gewesen, oder? Und darum will ich das sofort wieder machen. Absolut.
Aber ja, natürlich stellt man sich vor, dass mehr Leute gibt, wo das können, wo die Leute verstehen auch. Ich meine, wir sind beide sehr offen mit der Kommunikation, wir sind sehr flexibel, auch im Denken. Wir lassen uns nicht irgendwo verknarzen oder verbeugen. Wir sind auch freiheitsliebend. Wir haben unsere Strukturen, die sind ja, manchmal straff, aber in allem muss ich sagen, unterm Strich, finden es mir toll, offen über alles diskutieren, sei es jetzt bildlich, sei es in einem Podcast oder auf der Straße. Leute können zu uns kommen, wenn sie Probleme haben, wir können helfen. Ist gleich mit welchen Mitteln, wir versuchen es mal zumindest. Wir haben beide können danken aus Erfahrungen, beruflichen Erfahrungen, aus menschlicher Seite, elterlicher Seite. Ist egal von welcher Seite, wir haben einen grossen Rucksack, wir haben viele Erfahrungen und wir verstehen viel auch, wenn sie Probleme haben. Mhm. Oder? Und dass du Influencerin geworden bist, das hat ja eigentlich auch sehr viel mit uns zu tun, oder? Also Wieso meinst du das? Ja, wie soll ich sagen? Es klingt vielleicht blöd, wenn ich sage, ich bin die schuld an dem, aber ich bin sicher jemand, der das auch ein bisschen verursacht hat, sagen wir es so, dass du Influencerin wirst. Weil wirklich, du bist kaum auf die Welt gekommen, wir haben alles gefilmt. Wir haben dich in jeder Sekunde gefilmt. Jedes Wort, das du gelernt hast, reden, wo du mit einem Löffel ein bisschen auf einem Instrument herumgespielt hast. Wir haben alles festgehalten. Wir haben wirklich der Nathalie das ganze Leben haben wir festgehalten, seit sie geboren ist. Und du bist dich so gewöhnt an die Kamera. Du bist dich so gewöhnt an Entertainment. Du bist zwar irgendwann, vor 6 Jahren hast du angefangen mit... Ja, ist schon 6 Jahre her. Mit YouTube. 16? Ja, genau. So crazy. Aber eigentlich bist du dein Leben lang eine Influencerin gewesen. Eben, wenn ich schon denke, wie du früher die ganze Nachbarschaft zusammengetrommelt hast und das Kasperletheater gespielt hast oder einen Bastelecke gemacht hast oder keine Ahnung, was es war. Es ist, seit du ein kleines Mädchen bist du immer die Entertainerin und die Influencerin. Also, ja, das hat sicher auch mit den Genen zu tun oder wie wir dich geprägt haben. Ich meine, es ist so lustig, wir haben gerade heute darüber geredet, dass es... Also ich habe mit 16 mit YouTube angefangen, aber es hat ja vorher so gewisse Sachen gegeben. Zum Beispiel haben wir gerade heute darüber geredet, dass mir so in den Sinn gekommen. Das ist jetzt ein bisschen unangenehm, aber ich habe oft so Videos von mir selber gemacht, wo ich eine Figur spiele. Ich weiß nicht warum. Ich habe die Videos nicht mehr. Hast du die Brille an? Ich habe die Brille an, aber ich weiß nicht. Ja, nein, ich habe die jetzt nicht. Nein, ich habe die jetzt nicht. Aber in der Verkleidungsrichtung? Ich fand es so lustig. Wir hatten eine Brille, wo die Brillengläser rausgefallen sind und wir haben die irgendwie mit Rot angemalt. Und mit dieser Brille hat es... Dort hast du einen speziellen Namen gehabt. Ja, weißt du nicht mehr? Eine deutsche Agnes. Nein. Anastasia. Nein, es ist so unangenehm. Aber du kannst... Darf ich schnell schauen? Warte, Ja. Nein, das Ding ist, ich habe halt immer... Ich habe so da, also ich habe einen YouTube-Kanal und habe wirklich regelmäßig Videos aufgenommen, wenn ich die Person gespielt habe und die hat halt ein bisschen Knacks gehabt. Ja, ich habe sie in der Brille. Ach du meine Güte. Und ich habe Das dann ist ja meine Brille. Warte, man hört dich nicht, du musst wieder ins Mikrofon reden. Also, Release von der Brille. Nein, und ich habe mir halt so eine Fake-Zahnspange gemacht. Was suchst du? Ein Haargummi. Ich kann selber so schnell... Nein, ich mache das jetzt nicht. Aber Release Brille, so. So bin ich von meinem iPod Touch. Das musst du einblenden, das Bild. Das wollen die Leute sehen, glaube ich. Ich kann es nicht mehr, ich habe keine Videos mehr. Aber so. Und dann habe ich so geredet auf Hochdeutsch, weil damals hat man noch keine Schweizerdeutsche... Nein, es hat allgemein noch keine Social Media eigentlich gegeben. Ich bin 9 oder so. Ich ziehe wieder ab. iPod hast du denn nicht mehr, die Video? Nein, ich weiß nicht, wo ich die habe. Okay. Aber ja, auf jeden Fall habe ich am Anfang mega oft so Videos gemacht, regelmäßig. Und ich weiß auch gar nicht, warum ich die kennt, habe ich die heute gezeigt. Ja, sicher. Bin ich stolz auf dich gewesen? Hallo, natürlich. Oh Gott. Das hat fast eine Zusammenkunft gegeben, in Stuben unten. Nein, wirklich? Und dann haben wir das geschaut, nicht? Oh mein Gott. Oh mein Gott. Eigentlich hättest du Komikerin werden. Du hättest das Zeug dazu gehabt, zum Komikerin zu sein. Als Lehrer Ja. das auch angelegt, oder? Man muss immer ins Mikrofon, das hört man auch nicht. Du hast ja, glaube ich, irgendwie das ganze Dorf zusammengetrommelt. Dann hast du Lehrerin gespielt. Ja, und ja, dann hast du, ich glaube ich, auch die Brille angehabt. Ja, und hast denen irgendwie einen Unterricht gegeben. Dort haben wir gemerkt, okay, du bist irgendein Alpha-Tierli und willst okay, den meine Leuten etwas Tochter hat einen Knacks. kommunizieren, weitergeben oder keine Ahnung. Ja, das muss man schon noch sagen. Also Nathalie hat
Bänke und Tisch aufgestellt in ihrem Zimmer. Sie hat ihr Zimmer in ein Schulzimmer umgewandelt. Und Nachbarskind mussten kommen und der Sedi und Joel, nein, Joel glaube nicht so, aber der Sedi und die beiden Nachbarsbuben sind dann offiziell zu ihr in die Schule gegangen. Wir mussten Schulhefter organisieren, Arbeitsblätter musste ich kopieren und dann hat sie Schule gegeben. Es ist eigentlich ein Wunder, dass ich keine Lehrerin geworden bin. Aber ich kann ja jetzt gerade vom Studium aus kann ich jetzt mein Nebenfach auswählen. Und es gibt so ein Fach, das so richtig Erziehungswissenschaften ist. Und das ist momentan meine Prio 1. Also vielleicht werde ich gleich noch Lehrerin. We gonna see. Aber ich kann eigentlich voll auf ein anderes Thema auswählen. Jetzt habe ich es voll vergessen. Ich glaube, du bist immer noch dran gewesen zum Thema, dass wir angesprochen werden und mit Jugendlichen ja, einfach so. Ja, also, nein, vielleicht komplett andere Frage. Weil ich habe das Gefühl, jetzt gerade so, wie ich mit Social Media angefangen habe, eben hat auch viel damit zu tun, dass ich das mit euch immer wieder kommuniziert habe. Also für euch war das nicht so gewesen, «Ui, was, jetzt will sie da ins Internet?» und «Oh mein Gott!» Sondern ich habe das Gefühl, ich habe euch die ganzen letzten paar Jahre schon gefühlt darauf vorbereitet, weil ich schon immer davon geredet habe. Und also bei mir ist damals, für die, die es nicht wissen, ich kann das immer machen. Schon mit 14, habe dann ja 2 Jahre später mit 16 angefangen und ich habe gesagt, ich fange erst damit an, wenn ich im Gymi Probezeit bestanden habe, gerade so ein halbes Jahr. So, und dann fange ich an. Und darum sind ihr jetzt, ich hätte es glaube jetzt nicht so einen mega Moment gegeben, wo ich so zu euch bin fragen, sondern ich habe es halt immer schon gewusst. Und dann haben wir das halt haben mich halt in der Zeit begleitet, wo ich angefangen habe, so, oder? Ja, also wir sind ein bisschen eine Fotofamilie, wir haben die Ausrüstung, wir haben nie Probleme mit so Sachen, wir haben gefilmt schon, also wir haben in unserem Umfeld hat es Leute gegeben, die haben das Kind geboren und nach der Geburt haben wir dann gesagt, haben die auch gefilmt und so, und dann haben die gesagt, nein, wieso? Und das ist für uns völlig unverständlich. Also wir haben von lauter Filmen teilweise vielleicht die Live-Geburt sogar verpasst. Irgendwie. Weißt du, also wir sind so in der Kamera reingehangen. Das ist eigentlich genau das, was viele Eltern heute an den Jugendlichen so kritisieren. Dann ist es genau so aber auch bei der Hochzeit. Also wir sind ja froh, es hat Leute gegeben, die gefilmt haben. Wir haben ja das nicht miterleben irgendwie. Wir sind so im Zeug. Und dann sind wir froh, wenn wir so Sachen nachträglich anschauen können. Und klar, man braucht auch Zeit zum Anschauen. Es gibt bei uns wieder so Übungen, wo wir alte Filme so aufnehmen wieder und uns einen schönen Abend geniessen. Gell? Wir lachen dann wieder darüber. Und das ist wertvoll. Ich finde das so wertvoll. Aber es gibt, man muss das akzeptieren, es gibt auch Leute, die nicht so auf dem Weg sind, die andere Hobbys haben und Leidenschaften. Das muss so sein. Aber bei uns ist das schon massiv. Darum ist es auch mir viel einfacher gewesen, wenn du sagst, du gehst auf den Weg, die Ausrüstung zu organisieren. Weil das ist für mich natürlich ein einfaches gewesen und ich habe es sehr gerne gemacht. Und ich frage mich gerade, gibt es eigentlich noch andere Influencer, die so fest die Eltern einbeziehen? Ich glaube im Fall nicht. Aber eben, es ist schon, ich würde schon sagen, es sind da sehr anders. Also wie, ich muss sagen, es gibt auch viele, die selber nicht die Eltern mit einbeziehen wollen. Ich habe jetzt da auch nie ein Problem damit gehabt. Ich weiß gar nicht warum, weil er halt von Anfang an irgendwie, eben, als ich 16 war, habe ich mir jetzt auch nicht so Gedanken gemacht, oh mein Gott, will ich jetzt, dass meine Eltern dabei sind oder nicht, sondern es war einfach irgendwie lustig, mal mit euch eine Challenge zu machen. Und darum sind halt wie auch irgendwie von Anfang an vor der Kamera und da habe ich nie so einen Gedanken gehabt, wenn ich mir mal gefragt habe, will ich das oder will ich das nicht, sondern es war halt von Anfang an irgendwie so ein Ding gewesen. Darum, ja, ich weiß nicht. Und was vielleicht auch noch ist, das muss ich auch zugeben, wenn ich natürlich angesprochen werde, bist du Mutter von der Nati Style. Ja, das ist für mich natürlich schön und ist eine Ehre. Schon. Vielleicht ist es nicht ganz gleich, weißt, wenn man jetzt ein Geschwisterte ist. Ich denke, für den Sedi und für Joel ist es vielleicht nicht immer gleich toll, einfach beschränkt sie darauf, dass man die Schwester ist von der Nati Style. Und das verstehe ich irgendwie, weil man hat einfach eine andere Position als Geschwisterte und als Eltern. Und darum habe ich es verstanden, wenn vielleicht der Sedi oder Joel mal zwischendurch gesagt haben, ich will mich mal ein bisschen zurückziehen, ich will ein bisschen meine eigene Welt haben und ich will selber ein bisschen spüren, wo ich stehe und wer ich bin. Und, aber mittlerweile haben sie es gut überbrückt. Also eben in diesen Podcasts haben sie jetzt auch mitgemacht und das habe ich mega cool gefunden, wirklich. Also man kann natürlich auch ein bisschen mehr Jahre zurückblenden, wo ich noch das Militär gemacht habe. In der RS haben sie auch Leute gesucht für einen Armeefilm von der neuen Waffe, die dort mal rausgekommen ist, von der Luftlenkwaffe. Und da habe ich mich auch freiwillig gewählt und der Film ist auch rausgekommen. Also hast du mal einen Film gemacht? Aber? Ja. Kannst du Videos schneiden? Nein, das haben andere gemacht. Aber ich bin einfach als Schauspieler bin ich dort gewesen.
und habe wie auch, ich habe mich so geil gewesen irgendwie, weißt, ich durfte am Armeefilm mitmachen, aber es war her gewesen, also Tag und Nacht haben wir gedreht, irgendwie 3 Tage lang. Und dann bist du schnell am Schlafen gewesen, und dann am Morgen um 3 haben sie wieder aufgeweckt und wir müssen noch schnell eine Szene drehen. Also es ist schon ein Herzbusiness, ich muss sagen, aber ich finde es halt cool. Also ich habe nie ein Problem mit so Sachen. Ja, ich bin halt so aufgewachsen, dass ich immer wieder Theater gespielt habe. Meine Mutter hat viel Theater inszeniert und dort habe ich viel mitgespielt. Ich habe nachher auch selber Theater gemacht, bei mir im Kinski, ich habe Theater aufgeführt. Also ja, wir sind schon früher so ein bisschen Leute gewesen, die auch gerne auf einer Bühne waren und ja, wir haben jetzt nicht so Lampenfieber oder haben jetzt da nicht uns geschämt, sondern das haben wir schon vielleicht ein bisschen auch im Blut, ich weiß es nicht. Also es gibt ja mega viel, eben auch zum Beispiel ja, im Alter oder allgemein Leute, die jetzt Social Media als mega kritisch sehen, weil du halt viel schnell, oder gerade wenn du jünger bist, Sachen, die dir preisgibst und dir vielleicht auch gar nicht bewusst bist, was du jetzt postest. Und wenn ich zurückschaue, gibt es jetzt Sachen, die ich mit 16 eben damals auf YouTube gepostet habe, wo ich mir jetzt nicht so bewusst war, hey, ich weiss jetzt nicht, ob das ins Internet, also keine Ahnung, als Beispiel, ich habe ein YouTube-Video genannt, bin ich noch Jungfrau, so mit 16. Ich weiss jetzt nicht, ob man das so vertreten kann, aber habt ihr euch eigentlich, wie sind ihr so dazu gestanden? Oder allgemein, wie steht ihr jetzt so zu dem, so jetzt allgemein so mit Social Media, kritisch oder nicht, oder so? Ich muss sagen, ich bin recht erleichtert, dass du deine Sprache ein bisschen geändert hast. Die ersten paar Videos hast du schon zum Teil ein bisschen Wörter unter der Gürtellinie, wo ich gemerkt habe, wenn ich zugelassen habe, habe ich manchmal alle Augen zudrücken. Und ich habe es schade gefunden, irgendwie, weil du im Alltag hast du völlig normal geredet, aber ich habe gefunden, sobald du auf einem Video drauf bist, habe ich gefunden, du hast ein bisschen eine schlechtere Sprache. Ja. Und ich bin froh, dass das nicht mehr da ist, dass du jetzt eigentlich so redest, wie du auch im Alltag redest. Und ja, ich glaube, ich habe dich damals auch darauf angesprochen, oder? Ich habe gesagt, könntest du bitte das mal, diese Wörter mal ein bisschen weniger. Und also was waren es für Wörter gewesen? Da kannst du sagen im Podcast. Ja, das hast du die ganze Zeit Fuck gesagt. Echt? Ja, nonstop. Also wirklich nonstop. Sure, zum Teil 7-mal in einem Satz. Das ist dann irgendwann schon ein bisschen schwierig zuzuhören. Nein, aber ich meine jetzt mehr so richtig, weißt du, so Sachen veröffentlichen oder jetzt irgendwie Sachen in die Öffentlichkeit tun oder ins Netz tun, wo jetzt halt vielleicht man nicht unbedingt sollte, oder weißt, so ein bisschen privatsphärenmässig. Habt ihr euch da nie Gedanken gemacht? Ja gut, du hast ja, also sicher am Anfang, wo du angefangen hast du uns, bevor du etwas postet hast du uns die Videos gezeigt damals. Und wir sind auch kritisch gewesen, logisch. Aber Angst ist das falsche Wort, aber sicher vorsichtig, weil du natürlich noch jung bist und natürlich du hast ein Ziel gehabt, irgendwo, aber dein Ziel war nicht gewesen, bekannt zu werden oder Geld zu verdienen, sondern sein Ziel war, glaube ich, irgendwie einfach gewesen, deinen Traum zu verwirklichen. Und auf diesem Weg haben wir dich begleitet, aber natürlich nicht mit Bügen und Brechen. Also, du hast uns die Video gezeigt und wir haben dort kritisch das Ganze bewertet und vielleicht gesagt, du, dort würde ich jetzt das machen oder das. Und irgendwann hast du deinen Weg gefunden und hast selbstständig deine eigenen Videos ausgebracht. Und du hast auch das Alter erreicht, wo man kann sagen, du, was sollen wir jetzt noch dort reinreden? Das musst du selber verantworten. Und das ist ab 18 Jahren, oder? Und klar, hat es auch eben, wie sie sagt, gewisse Wörter, wo man gesagt hat, ja, also, das ist nicht unbedingt nötig. Ich meine, du bist auch ein Vorbild, hast eine Vorbildfunktion, du hast eine gewisse Reichweite, da hören die Leute zu, schauen die Leute zu. Ja, aber das ist halt die Sprache, ich meine, das ist auch der Trend. Und das Problem ist halt immer, also wir haben nie ein Problem mit dem Ganzen, grundsätzlich, aber man muss halt immer auch aufpassen, es hat Leute, die das vielleicht auch falsch verstehen, die das anders bewerten, die dich in eine andere Schublade tun. Und wenn man dich jetzt so wirklich natural, wie jetzt ein Flomi oder irgendwo dich sieht, dann bist du der Mensch, du bist authentisch, also du bist offen, du bist transparent. Und doch muss man halt einen gewissen Abstand haben. Du kannst nicht zu allen direkt, du hast einen gewissen, wie soll ich sagen, ein Level auch, wo man Abstand muss haben irgendwo durch. Und das haben wir auch immer wieder, also wir wohnen ja da im Zürich Oberland und haben auch immer befürchtet, dass unsere Angst ist immer gewesen, kommen dann allenfalls Leute
zu uns direkt läuten und kommen, wie soll ich sagen, das ist dann für uns privat. Ja. Also das kann man auch anschauen, wie man möchte. Aber wir brauchen das ja auch. Wir brauchen auch unseren Raum, wo wir auftanken glaube, wo wir uns erholen müssen, wo wir unsere Zeit brauchen. Und aber wenn wir draußen sind, irgendwo öffentlich, sei es im Shoppen, sei es irgendwo in einer Öffentlichkeit, dann ist das kein Thema. Aber ich glaube, das muss man halt auch ein bisschen trennen mit dem Social Media, wenn man vor laufender Kamera ist. Dass man das auch ein bisschen anzüchten, natürlich, logisch, mein Publikum. Also ich habe es immer wieder gesehen, Leute, die auf uns zugekommen sind, die sind so mit einem Vorwärtsgang zu uns gekommen, um zu sagen, hey, ich kenne dich, so fast auf Kollege, und ich habe die Person noch gar nie gesehen. Für mich war die fremd gewesen. Ich dachte, okay, also eben, Stefan, oder? Der ist ja zu mir gekommen und hat ja natürlich mich kennt von TikTok. Und das ist die Beziehung, die er hat zu mir. Sieht mich immer wieder auf dem Video, hört mich immer wieder auf dem Video, weiss, wie ich mich bewege. Oder? Und dann sehe ich das erste Mal. Für mich war das eine wildfremde Person gewesen, oder? Und dann bist du so, verschreckst natürlich schon im ersten Moment. Oder? Guck, was will jetzt der von mir? Oder? Dabei will er ja nur ein Gespräch und mich kennenlernen. Oder? Ja. Und das ist natürlich schön, aber eben, man muss immer wieder aufpassen, dass eben nicht einer auch ins Private reinkommt, wo man sagt, das brauchen wir auch. Ja. Was lustig, was mir irgendwie uns beiden auffallen ist, dass Zürcher relativ zurückhaltend sind. Also Zürcher sprechen uns an, wenn wir wirklich an einem grossen Fest sind oder eben an einem Flohmarkt, wo offiziell du da bist, dann sprechen die einem an. Aber so in einem Laden rein würden uns Zürcher nicht ansprechen. Und das ist jetzt uns aufgefallen, beiden. Im Kanton Bern werden wir viel schneller und offener angesprochen. Ich weiss nicht, ob das an der Mentalität liegt von den Berner oder ob die einfach wieder ein bisschen weiter weg sind und darum sich ein bisschen mehr getrauen, als weil wir ja selber vom Kanton Zürich sind. Ja, ist mir jetzt einfach noch aufgefallen irgendwie. Funny. Ich merke da gar nicht so einen Unterschied, aber ich bin halt auch nicht so oft in Bern. Darum keine Ahnung. Aber mich nimmt nicht Wunder, ich habe mega oft so auch Anfragen von Leuten, die sagen, hey, sie wollen auch mit Social Media anfangen und die Eltern sind aber mega dagegen. Also was kann man da machen? Gibt es da irgendwie etwas, was den Eltern sagen könnten, um irgendwie da, weiss nicht. Also es kommt natürlich immer darauf an. Ich finde, wenn du jung bist, wenn du 12 bist, dann finde ich es eigentlich mega gut, wenn du noch so ein bisschen wartest. Also 16 ist so ein Alter, wo ich finde, kommt so ein bisschen darauf an, wie fest du schon... Ja, mit 16 kann man mal sich überlegen, finde ich es okay. Ja. So, aber zum Beispiel jetzt 12 finde ich jetzt auch noch jünger, das ist schon gut, wenn man wartet. Aber wenn wir jetzt ein Beispiel haben, du bist 16, willst mit Social Media anfangen und hast ein Gespräch mit den Eltern und die Eltern sind nicht dagegen. Was würdet ihr den Eltern sagen? Grundsätzlich ist das ein Entscheid auch. Ich meine, das ist, ob jetzt du soll ich sagen, im Social-Media-Bereich tätig bist oder ob du Eishockey willst spielen, Fußball oder in ein anderes Hobby. Oder grundsätzlich machen sich die Eltern Gedanken natürlich. Oder? Das ist sicher zum einen, weil sie natürlich 2-3 Schritte auch führen denken können und sich könnten vorstellen, wo geht das an. Beim Eishockey ist es vielleicht so, das ist eher ein Portemonnaie-Problem, oder? Weil es einfach könnte teuer werden. Und auch zeitlich, Samstag, Sonntag, Match, da muss ich den Sohn oder die Tochter begleiten. Wer fährt dort hin? Der Aspekt. Beim Social Media ist es einfach sicher mit Vorsicht zu genießen, wenn man mal anfängt, kann man wie nicht mehr retour, man kann dann wie nicht mehr eine Handbremse ziehen, also die Sachen, die gepostet sind, die kann man schon löschen, aber man weiss halt nicht konkret, auf welcher Festplatte dass die bei diesen Leuten sind, allenfalls. Da kann man alles abfilmen, dann hat man vielleicht den Ruf, sechs die näheren Kollegen. Das kann sein, dass du keine Kollegen mehr hast, die du vorher gehabt hast, weil sie einfach sagen, wir sind nicht mehr eins, wir haben nicht mehr die gleiche Meinung. Das kann im Dorf sein, das kann aber auch in der weiteren Umgebung sein. Die Leute teilen das vielleicht nicht mehr mit dir, zum einen. Und zum anderen kannst dir vielleicht einmal etwas aus dem Maul rauskommen oder irgendetwas posten, wo du nicht mehr dahinter stehen kannst. Und dann ist es schon passiert. Also die Eltern haben natürlich wie bis 16, 18 eine Verantwortung auch, oder? Und darum verstehe ich auch ein Stück weit die Eltern,
es ist nicht einfach nur ein Hobby, ich mache mal schnell etwas, ich gehe mal irgendwo in einen Fischverein fischen und wenn ich keine Lust habe zum Fischen, kann ich die Angelrute an den Nagel hängen. Das ist der Unterschied, glaube ich. Aber wenn das Ziel ist von einem Kind, ich möchte Social Media machen, TikTok oder YouTube, zum bekannt werden und das schnellstmöglichst zum reich werden und all diese Aspekte, dann ist es sicher falsch. Das ist ein falscher Grund, das falsche Fundament. Ich glaube, man muss zuerst Freude haben am Ganzen, man muss Freude haben am Filmen, man muss Freude haben, wie soll ich sagen, extrovertiert. Man muss gerne auf die Leute zugehen, man muss gerne Menschen haben. Das ist, glaube ich, eine Grundvoraussetzung. Und was man nicht unterschätzen darf, das sehe ich ja bei dir, Nathalie, du schaffst Tag und Nacht. Also das ist abartig. Wenn ich im Bett bin, stehst du praktisch auf und machst Video oder schneidest irgendwas. Also das ist ein Fulltime-Job. Was ihr natürlich draussen nur seht, sind die fix fertig geschnittenen Videos im Premium-Format. Aber was für Arbeit dahinter steckt, ja, darum verstehe ich ein Stück weit die Eltern, dass sie vielleicht auch ein bisschen skeptisch sind. Aber nichtsdestotrotz, wenn einer wirklich das Ziel hat, dann unbedingt. Vielleicht müssen wir einfach auch noch den Aspekt sehen, wenn Eltern etwas verbieten. Vielleicht hat es auch noch etwas mit Angst zu tun manchmal. Also ich merke das bei mir selber als Mutter. Wenn ich bei meinem Kind sage «Nein» oder so, dann kann es auch damit zusammenhängen, dass ich Angst habe, dass meinem Kind etwas passiert. Und von dem her habe ich es jetzt noch gut gefunden, wo unsere Kinder in die SECO sind, hat es einen obligatorischen Elternabend gegeben zum Thema Social Media. Und das habe ich so gut gefunden, wie der Referent gesagt hat, könnt ihr als Eltern nicht einfach wegschauen, weil die Kinder sind geboren in das Zeitalter von Social Media. Die werden mit dem automatisch konfrontiert und da könnt ihr als Eltern oder ihr dürft da nicht einfach wegschauen und diesen Kindern das verbieten. Und es hat auch so viele Eltern, die Jungs haben, die halt gamen, Tag und Nacht. Und wenn man da einfach das alles verbietet und einfach den Stecker zieht, es gibt auch schnell Konflikt. Und darum habe ich das auch gut gefunden, was er gesagt hat. Tönt euch interessieren, was euer Kind macht auf Social Media. Und wenn ihr ein Kind habt, das halt jetzt gerne gamet, dann schaut, was macht das Kind für ein Game. Man kann einmal nachfragen, was ist das überhaupt? Und wenn ihr ein Kind habt, das sich halt für Social Media interessiert, zum Influencer werden, hey, dann zuerst einmal hineinschauen, was ist das überhaupt? Was machen andere Influencer für Videos? Nicht einfach sagen, das ist alles doof und das ist alles schlimm und schrecklich, sondern hey, interessiert euch für euer Kind, was für einen Weg das es gehen will. Wenn man einem eigenen Kind Stein im Weg legt, wenn es einen Traum hat, das ist wirklich, ich finde das schwierig. Das kann dann später mal auf einem zurückkommen. Ja. Also ich mag mich erinnern, wo der Cedric natürlich das Minecraft entdeckt hat. Und das war für uns ja fremd gewesen, oder? Da wird ja mit Bauklötzen werden verschiedene Gebäude bauen, Landschaften. Und ich habe mir dann einfach Zeit genommen. Und das ist wirklich auch eben, der Kurs war interessant gewesen, dass man sich sollte interessieren für uns Neuland. Dann bin ich einfach beim Cedric einen Stuhl genommen, bin angehockt und habe einfach eine Stunde lang zugeschaut, was er baut, oder? Ja. Und das ist, ich muss ehrlich sagen, so interessant gewesen. Und er hat, glaube ich, auch Freude gehabt, weil er hat mir jedes Mal wieder etwas erklärt. Schau, das macht man so und das muss man so. Und ich bin beeindruckt gewesen. Und ich bin irgendwo, beeindruckt gewesen zum einen, aber auch stolz, dass er das kann. Und bei der Joel mit dem Musical.ly, die hat ja geschaffelt. Hey, mit dabei, ich tue ja gerne tanzen, aber was die fertig gebracht hat, ich habe gestaunt. Und ich glaube, das ist schon der Zugang, den man nachher zu den Kindern hat. Man ist beeindruckt. Indirekt sagt man auch, ich bin stolz. Man nimmt sich Zeit und schaut nicht weg. Und das ist ja das, wo eigentlich, ich glaube, das ist die Botschaft. Das ist heute wichtig, dass viele Leute halt keine Zeit mehr haben für die Kinder oder wegschauen oder alles schlimm finden und einfach einen Stecker ziehen, abschalten, fertig, aus, die Maus. Das ist nicht die Idee, das ist auch keine Lösung. Ich meine, das ist ja nicht lösungsorientiert. Ich glaube, es ist wichtig, dass man in jungen Jahren viel Zeit investiert mit den Kindern. Das rächt sich nachher positiv, oder? Ja.
Mir ist auch noch aufgefallen, als du angefangen hast, YouTube zu schauen. Du hast noch lange selber keine Videos gemacht, aber du hast angefangen, ich glaube, mit Bibi hast das ist das erste gewesen. Und nochmal ein Dagibi, gell? Ja, und am Anfang habe ich das natürlich nur von weitem gehört. Und dann habe ich mich so aufgeregt. Weißt du das noch? Ich habe immer gesagt, los ist wieder die dumme Grete, habe ich immer gesagt. Weißt du das noch? Ja. Und irgendwann habe ich gemerkt, hey, anstatt dass ich immer motze und sage, jetzt lässt sie wieder die dumme Grete, könnte mir eigentlich selber auch mal so ein Video schauen. Und ja, es war ein guter Entscheid von mir, dass ich einfach mal selber da drin hineinschaue, anstatt dass ich mich immer nur aufregen ab dir. Aber ich finde das eigentlich eine mega schöne Schlussmessage so, dass das eigentlich so das Ding ist, dass Eltern, also ich weiss nicht, wie viele Eltern dazu hören, vielleicht gibt es auch viele, die jetzt den Podcast mit den Eltern hören, das wäre jetzt auch lustig, sonst zeigen es euren Eltern, wenn ihr gerade den Struggle haben. Aber, jetzt habe ich gerade die Stimme verloren. Aber einfach, dass Eltern nicht einfach Nein sagen, sondern sich irgendwie dafür interessieren. Ich glaube, das ist ja der grösste Konflikt zwischen Kind und Eltern, dass man sich nicht verstanden fühlt. Beidseitig natürlich. Auch, dass die Eltern dann vielleicht das Gefühl haben, ey, ich mache so viel und du siehst das nicht und willst einfach nur. Es ist so ein beidseitiges Ding, dass man sich verstanden fühlt. Probiert, die andere Person zu verstehen und können nachvollziehen, warum sie vielleicht jetzt so reagiert. Und ich habe das Gefühl, das ist so ein Weg, um zu connecten, um miteinander und nicht gegeneinander zu sein. Absolut, also Interesse ist das richtige Wort, oder? Auf Augenhöhe natürlich mal über die Schulter schauen, was macht mein Kind überhaupt, wieso macht es und was ist die Leidenschaft, was ist der Hintergrund, was macht meinem Kind Freude. Und ich glaube, das sind die wichtigen, es sind die kleinen Sachen, die einen prägen. Und ich glaube, das ist schon extrem. Ich glaube, das ist für das Kind auch mega wichtig, dass sieht, die Eltern interessieren sich für einen. Es fühlt sich das auch verstanden, so viel, ja. So einfach Aufmerksamkeit von den Eltern bekommen. Das gibt so, jedes Kind wünscht sich das von den Eltern. Ja. Ich hatte das einmal das Thema bei mir einem TikTok-Video, wo ich auch gesagt habe, ich verstehe das irgendwie nicht, dass Eltern einfach nur sich beklagen über die Generation Z, weil die so viel auf Social Media unterwegs sind oder so viel gamen. Dabei, ihr könnt ja gar nichts dafür, in welche Generation dass ihr geboren sind. Ich könnt so nichts dafür. Und so wie ich als Jugendliche nicht verstanden habe, wie sich die Eltern über uns aufgeregt haben, wenn wir in die Disco gegangen sind oder wenn wir einen Walkman hatten und gelesen haben oder eine grosse Musikbox eingestellt haben und im Radio gelesen haben und so Bum-Bum-Musik. Ja, man ist einfach in diese Generation geboren und das kann man nicht ändern. Ja. Aber es war ein sehr schönes Schlusswort irgendwie. Ich habe das Gefühl, das war jetzt gerade ein mega schönes Schlussthema. Und ich glaube, wir reden auch schon 3 Stunden lang. Hast du gerade etwas sagen, Papi? Gibt es noch einen Teil 2? Ja, Teil 2. Wir können gerne wieder mal einen Podcast machen. Ich habe es mega cool gefunden, mit euch mal über das Thema irgendwie auch zu reden. Und ich habe das Gefühl, ihr habt sehr einen guten Beitrag irgendwie können leisten so zu dieser Podcast-Folge. Okay. Oder einfach allgemein so, ja. Hat Spass gemacht. Hast du gut gefunden für die erste Podcast-Folge? Willst du wieder machen? Sofort wieder, das sind interessante Fragen. Da stehen wir auch dahinter, gell? Da können wir es nur wiederholen. Wir würden es auch wieder gleich machen, denke ich. Und wir haben, was ich noch anhängen wollte, was du vorher mit der Bibi gesagt hast, das ist doch der Schaum, der dann auf den Markt gekommen ist. Bilou, ja. Das ist unglaublich, Leute. Da hat Bibi eine Marktlücke entdeckt und hat, ähnlich wie die Rasierschaum, hat sie so einen Bade-Dusch-Schaum kreiert. Und ihr glaubt nicht, ich weiss nicht, 8 oder 10 Sorten Aromen hat es gegeben und die sind dann alle im Laden platziert worden. Alle Männer und Frauen sind mit ihren Kindern dort angestürzt am Tag X, wo das auf den Markt kam. Und ich habe gedacht, ich sei der Einzige. Der Laden war voll mit erwachsenen Personen. Und jedes Kind hat so eine Dose in der Hand gehabt, so einen Schaum, der daheim rumgelegen ist. Wohlverstanden, aber wir hätten das müssen haben. Das war streng gewesen. Und das ist genau das, was ich sagen möchte. Sich interessieren. Und das hat nichts mit Überfluss und Überschwemmung und das Kind verwöhnen zu tun, sondern du machst das Kind glücklich. Was willst du mehr als Eltern, als ein Kind, das glücklich ist? Man muss es nicht übertreiben, aber das, was das Kind wünscht, das sollte man geben.
Du hast eigentlich abschliessen mit dem Thema. Eigentlich schon, wirklich Teil 2 Ja, genau. Nein, mich nimmt auch noch etwas Wunder. Haben wir ein Stück weit können, weil wir sind so im Redeflow gewesen. Wir haben zuerst gemeint, wir müssen irgendwelche Fragen beantworten, aber wir sind so im Redeflow gewesen. Haben wir ein Stück weit können auf die Fragen eingehen, die da reingegangen sind? Also, es sind allgemein sehr viele Fragen auch dazu gekommen zum Thema eben Social Media, so wie ihr das findet oder seht, wie also dass ich das mache und beim Anfang und so. Und ich glaube, das haben wir sehr ausführlich besprochen. Von dem her, aber wir können jetzt sonst gerne Teil 2 machen, wo wir noch auf die anderen Fragen von eingehen. Von mir aus ist gut, können wir im Moment abschließen und dann kannst du deine Glocke laufen lassen. Das ist gut. Aber schön, dass ihr dabei gewesen. Hat mich sehr gefreut. Danke vielmals. Danke für die Einladung. Ja. Für die Einladung, ja. Jetzt können wir so gleichzeitig alle Tschüss sagen. Sind wir ready? Okay, wir sind ready. Achtung, fertig. Los. Tschüss!